Herzlich willkommen zurück bei Neibesit. Wo kam mir die Luxemburgs verfeinenes Metal-Podcast am Gilles Pitz. Moje Gilles. Was war das da für einen schönen Vibrator an deiner Stimme? Schön. Fantastisch. Fantastisch geht es mal. Und das ist gut. Oh ja, auch kann ich klauen. Dann. Das ist wunderbar. Hier oben am schönen Norden. Am Norden geht es viel Schnee. Mir ist im Norden könnt man Englisch nicht rappen. Das ist der Grund, how. Das ist der Grund, wie wir Haut heißen. Ja. Genau. Ich kann nicht schwätzen. Ja. Nein, wir schwätzen haut drum über Norden, über Kiels, über Wikinger, Schlachten am nordisch Gitter, diese Kriechen. Das ist schön. Schön, also schön Thematik im Fall. Das ist eine Mythologie, ja. Wo unauslöschbar ist, meine ich. Ja, definitiv. Und auch egal wie nie, egal wo immer, ist die cool, also. Das ist schon. Ich fand am großen Ganzen die allen Mythologien, die viel Geschmackes gehabt, so Geschichten und so wie Religionen, die taut nachgehen, muss ich sagen. Ja, das ist ein bisschen mehr bewusst übertrieben gehen, mich die ganzen Dinge ein bisschen aus. Ja. Und da waren noch bewusst Base-Götter, die dabei waren. Ja. Vielleicht sollten auch Angst von denen. So. Absolut. Ja. Wir waren nur mein großes Klammer abgemacht. Wir schwätzen Haut über Amen Amarth. Schwedisch Melodic Death Metal Vikings. Mattiere Wikingerschiffer kommen so Bühnen an. Ja. Lehen Massen auf Flammen. Wird immer Mesh-Showen. Mesh-Show, ja. Noch schon live gesehen. Ich meine, du auch, wenn ich mich richtig irre. Die wissen Zivatzegen. Ne? Und aber muss ich da carrément, weil ich meine, das direkt im Anfang, muss ich da so nicht alles mittlerweile nach von Amen Amarth natürlich persönlich gut hin oder hier. Aber die Band, oder ich mich ein bisschen mehr mengen ich von der Band distanziert, weil ich einfach keinen Unhall mehr fanden und dem, was sie die letzten paar Jahre gemacht haben. Das ist sicherlich gute Melodic Death Metal. Aber das nicht nichts mehr. Obwohl, wie wir vorhin gesagt haben, die Mythologie als sich du gëtt immer etwas zu zählen. Ich habe das Gefühl, dass sie ein bisschen an Kreis drehen. So. Das ist du bin ich da komplett recht. Ich denke, das wird nicht der Mythologie aus, mir auch allgemein, was hier Musik betrifft, was hier Klang. Ja, richtig. Wir sind eine relativ geile Diskografie, zumal so Anfang bis mit, so, zumindest so die 3 letzten Albumen. Ja. Schon immer im Raum gelauscht, ich mich doch gefreut. So, cool, nein, mit dem Album, gell. Wir dann lauscht das daran und dann so, Ja, das ist so vergisst, irgendwie so. Ja, das kein Lied, mittelmäßig. Was so Pasche bleibt, obwohl sie da doch teilweise als so Hymnen immer annoncieren. Und ich meine, du hast gesagt, so The Great Heathen Army von 22, Berserker 4 und Joms Viking, also sogar die Siva of the Gods fand ich nicht umwerfen, muss ich sagen. Also, ja, zwei Lieder drauf war cool. Ja. War cool Lieder drauf, so Multitle-Track und so, aber ja, am großen Ganzen war kein Meister wird gewesen. So, ja. Ein bisschen schon. Ja, ich meine, du hast gesagt, bei ihnen, also eben, sie haben definitiv den Amen Amarth Sound, eben den famösen, mittlerweile schon bald zu viel kommerzialisierten Term Viking Metal. Ich meine, sie sind da mit die echt wo so gelabelt gesehen, gell. Was witzig ist für ihre Nummer, also das ist doch nicht wie eine Aufladung von einem von Mount Doom aus Lord of the Rings. Da möchte ich sagen, nach mir witzig. Ja, doch nicht. Absolut ja, so witzig. Absolut nicht. Mehr, ja. Aber was du eigentlich, ich wusste das nicht bis heute eigentlich, von mal ein bisschen, gestern natürlich, von mal ein bisschen präpariert. Ne? Der Martin Lopez von Opeth bei Amen Amarth gespielt, das wusste ich nicht. Sagst du. Den Drummer, ganz am Anfang bei ihnen. Und ich meine, also, once in the Golden Hall, meine ich, spielt hier auch Drums. One Cent from the Golden Hall, als hier auf den Drums, meine ich. Okay, cool. Ja, ich habe gerade Wiki-Page up und das war mir nicht aufgefallen. Ja. Ich habe gelesen. War schon ein bisschen so, okay, ja. Bei Opeth ist natürlich auch auf Schweden schmengen, die kennen sich sowieso alle gut. Ja, kennen sie das als Brüder, ja. Genau. Wir sind aber auch schon 22 Jahre Bandgeschichte handelt sich und da kann dann auch mal vieles gut, vieles mediocre, vieles einfach nicht so gut sein. Leider ja. Es ist auch witzig, dass sie immer so bei dem Viking, also immer wenigstens von Viking Metal gesucht wird, dann
den ich wie so am Hannerkopf echt wie Eamon am Marv bist du so, schon so ja. dran obwohl ja aber ich keine as Viking Metal am Endeffekt kann dat wirklich als Genre bezeichnen da viele das Black Metal den dann Ja. Viking Metal gedeft gött an wat da sie machen dass den typischen Melodic Death Metal für den sie bekannt sind und so absolut Für, kann drüber streiten außer die überhaupt Genre sich das ist eng Thematik die ist da unhels für Menge mittlerweile kannst du einfach schon so und das definitiv zu engem Genre irgendwas wenn nie genau wüsste mir natürlich auch und nicht mehr ich meine sobald Wikinger Mythologie oder Geschichte wat Wikinger gemäht und so war ja nicht immer bekannt für just Gutes zu machen oder mal gut nicht. Ich denke dass das sich einfach so bei den Leuten einfach festgeankert wird weil das May einfach engem zu so ein Viking Metal dann hörst sogar in den nicht bewander Metal aus west dann so oder zumindest eng vierstellen die kommen mat Äxten der Bühne oder ich weiß nicht was weißt du, so, so den Visual K aus dem Norden so. ja lang Bert lang hoher Lond ja absolut aufgerat immer Horn an der Seite henken mat Met gefällt her absolut so wie dat geheiert ja ja das schon gesagt, sicher lang dabei 92 gegründet echt Album Hummer schon ugespart gehabt von die Golden Hall dann 90 rauskommen yes. das das Album den ich recht relativ spät gelauscht hat hun an ich muss sagen, dass das Mengen Lieblingsalbum von den mittlerweile gehen weil ich fand den mega geil Aber den Sound das furchtbar knascht nach lang vergleich zu denen ja das furchtbar Album richtig ja schon so bisschen wie spät mat versus the world kennengelehrt oder eben sich nach sich waren so in between dat famous Lied in Pursuit of Vikings geil den typischen Stomping Riff geil dat huet derläit lauscht hat no den de Bëttel huet also net Xavier Bëttel wuel verstan de Bëttel wees wenn gemeng ass hat dat ganz viel op so ja so komische Soireen net so viel an Detail goen so dats viel Alkohol gefloss an dats viel Musik gemet gin oder probéiert gin Musik ze ma an dat war so még echt Begegnung mat Eamon Marv du hunnech awer firdéchte versus the world gelauscht hat wo dann noch Death in Fire wat nach hauten absolut Hummer Lit ass gell ja mehr das ja muss hätten sie die Ästhetik ne dann hätten sie net die Covers an die Logos dann as so schnell wie Melodic Death Metal aller Baskel ja also, aber trotzdem guten ja richtig kann gelehrt hat recht wat with Odin on our side in 2006 rauskommen da war so echt gerne Martin gewesen das sau geilen Album dat war mengenisch eben man natürlich ich denken hier schwin so großen Durchbruch weil sie waren aber definitiv Numm an der Underground 10 ihren wahrscheinlich Magnus Opum als Magnum Opus verschwatzen durch kann ich schwatzen Magnus Opum da klingt wie ein so ein Gott aus der Warhammer Welt du kannst man das vielleicht bezeichnen gesagt ich kann mich schwatzen furchtbar nee Twilight of the Thunder God dat war meine schieren Magnum Opus so voilà. Master of Puppets Album so bisschen auch mal ganz viele natürlich an den wie hecht denn de wo leider nämlich ändert das den bei Lars Petrov Entombed wobei Guardians of Asgard dabei ist genau absolut starken Album absolut. Noch Apokalyptika waren ja auch mal dabei ja, stimmt net die Hero das der zweetlächt Lied Album englisch mir dacht ja mit der intriguing cello intersection ja, zum Schluss das und da kommt so geil ran so awesome ja das schon eng interessant Mischung wat ze machen ich fand dass het eben grad wann man an schmengen dat geseist absurdo Rising den Album wo no Twilight of the Thunder God kann so oder sommer
für mich persönlich so as With Odin on Our Side, Twilight of Thunder God, as Sutter Rising sind so die Alben, wo With Odin on Our Side waren der Sound noch nicht 100%, Twilight war top, as Sutter war wo nicht gefiel, dass es so ein am Fong brauchen wir nicht mehr großartig unseren Stil zu ändern, wir brauchen just Texte. Da kennen so das vielleicht Base gesucht dann ich weiß du extrem gigantische Fanbase aber das so das irgendwie Lieder hun angefangen sich immer mehr zu gleichen und ich meine ob die Sea of the God Lieder dabei wo ich immer so Moment da tun noch sagen da tun sie doch schon 4 und 3 Alben der Rift der kennt man bekannt für du also ab da muss ich schon sind wunsch die Band ich will nicht so dass es nämlich lauscht ging definitiv nicht. Ich ging auch definitiv gucken ich meine sie waren oft genug heute zu Lützeburg das ich weiß nicht ob sie einfach nur so alle das ist schwer zu Mojo verloren und ob es einfach so ein das ist auch schlecht gesagt eine unkreativ Zeit oder so oder inspirierend Zeit Phase und so ich weiß es nicht das natürlich ist das für alles mehr einfach zu so weil mehr sind nicht natürlich richtig followen wir kennen Band auch nicht wir wissen nicht was hier Geschichte da sind so natürlich natürlich Pandemie hat natürlich auch nicht geholfen das muss ich auch so und trotzdem als an der Pandemie The Great Hidden Army kam an ich war do trotzdem ich meine hat sonst nicht zu dienen wie du hin zu henken an Filme zu gucken der Musik zu lauschen an was für sich zu machen an den Album war ich op ménger Lëcht fir wo ich gedacht so okay The Great Hidden Army der klingt so mächtig an episch an et war halt so bisschen neicht besonneches der bestaatlose Sohn was kannst du so weil ich hat dat auch am Gefühl gehabt so das habe ich op die gefret also dich cool vielleicht schon so kreier krit geil vielleicht können labs geiles mit einer Sache so um den generische Sounds ein bisschen so du kennst so ein Eamon Marv sind Metallica aus der Viking Metal Welt also so schlimm wollte ich nicht so mehr nee Punkto so eng mega groß Fanbase an der Schmanger sie sind definitiv schon seit 2 Alben do kommen das egal was sie rausbringen et wird sich verkaufen und et wird gut gehen noch die 3 letzten Alben die waren zum Beispiel an deutschen Albumcharts Platz 1 gewirrscht bis Viking oder Goldstatus kriegt das verkäft sich gut und dann hast natürlich auch an die ganze Kommerz ich weiß nicht über was Label dass sie sehen Metalbait an Sony mengen ich zum Deal auch waren so da war darüber kann ich nur noch streiten ich schmengen sie sind einfach nur an einer anderen Liga eng einer Band wo ich plus minus selbst identifizieren kann als das sind weil ich du weg gut nicht Sabaton hat irgendwie genau dasselbe Parcours Sabaton wird Anfang ganz stark Heavy Metal Power Metal ähnlich Sache gemäht an lo reiten sie op ihrer Welt von Fame von Sache von freier an ihr Albesinn just nach okay mit den okay geht du irgendwie Massen wird Massen ich denke dass vielleicht sie bringen ja aber wirklich regelmäßig Alben rausschmengen das längst war die 4 Jahre durch die Pandemie und ging mich nicht von wann sie das Jahr eventuell annoncieren dass das am Studio sind und da könnt nächstes Jahr schon ein Album gut möglich weil sie wirklich im regelmäßigen Abstand von so 2 bis 4 Jahren rausbricht gehabt und das ist auch da gut ich meine wann du sagen Flowbusser wann du kannst so viel Lieder schreiben okay ich meine nicht dass viele Rängen nach gefällt wird eben der Marv lo mischt kann ich mir nicht vorstellen Leute, die schon lang dabei sind schon lange kennen kann ich mir das ganz gut vorstellen aber das hat doch was Leid schwätzen wir schwätzen heizen mit Leid wir gehen raus feierst doch von andere Leute die
so ähnlich Remarke gemacht und Ja. mir natürlich auch viel Negatives gesucht über eben muss natürlich auch so und dazu wie man schon auch schon erwähnt tun viel geil Albumen rausbricht tun Ja. Du siehst, möchte Schimmel noch gemacht und ja, du siehst so, am Anfang hast das ja nicht schlecht, also schlecht ist also ja nicht, das ist das irgendwie so, wir sind am 6. Gang, wir fahren auf der Autobahn die nächsten 3.000-4.000 Kilometer an, geschieht einfach nicht, so. Das für sich noch immer, also sich gut nicht verändert an ihrem Stil, gell. Das ist, dass das keine Innovation mehr do, für mich zumindest mal. ja kann den Bekopf hun och nicht geändert in ihrem Sound mehr die klingen aber trotzdem echt die Album echt die cool von eng Meinung Ja, natürlich. Das ist schwer. Ich kann mir nur zum Beispiel nicht vorstellen, weil ich hatte für ihn auch effektiv hat den Kommentar gesagt und war das am Thema auch an so können Sie da immer mal vorstellen, wann die Lokarimo gingen es ganz ernst das machen ist einfach keine Ahnung so puren Death Metal oder einfach ein ganz gerne Konzeption ich glaube nie dass das wird passieren also sie sind dafür viel zu viel fest verankert in ihrem Viking Metal Schiff ja. mehr einfach krasse ja. Death Metal geht machen das wäre nicht für hier momentan groß Fanbase diese Lo ja klar das könnte noch dabei gell? Also sie sind definitiv sie sind definitiv vielleicht macht eng von den bekanntesten Bands aus der nördlichster Hemisphäre gell? Vielleicht sogar die bekannteste Band von der Uwe gell? Neft Nightwish gell? Aus Finnland Arch Enemy kennst du auch ja an das wäre gut dass du Delo siehst weil das wäre auch eng Ausspielung für mich ja. Mal so auch du merkst du so, machen ja effektiv ja. Weil sie sind top an schmengen sie Punkten am meisten an schmengen du gibt als schiedere Rechte besten wie du schon gesagt hast das sind hier Live-Shows sind phänomenal Feierspeizen schmengen ja Rammstein hue geil Live-Shows an so fir Apps wat nach méi Metaller oder nach méi episch wie der Teil mengeneg Geste net sichchen a enger Live-Show so. Ja wat so riwer könnt wie dat wat sie do ma ge das einfach den méi aflauscht dass de net wann wie so immer normal was kein Musik méi fir mech persönlich wo lauscht wann ich aggressives lauscht mir oder emotionales lauscht mit einfach schon einfach los op immer normal weil ich verschiedene ausgewählte Lieder gern hun oder Albe gern hun das du west ganz genau wie die Band sich unheiert an du west dass dat immer datselbe ist an das für sie dann noch an dem Sinn aufliefert so ja. Ich hast solächt für dich um bis gelauscht als Präparation für Datei an paar Wochen de du aber du schon geil gemacht klar auch du die Album gelauscht die am liebsten hun muss klar wann Trailer du fan der Gott da musste vu 4 bis Hanne lauscht das ist einfach Epos das Perfektionismus her ja und ich mengen spielt net sogar auch den der Gitarrist von Children of Bodom echt Lied menglische Solo kann dat sinn du war wie ich kann mich evaluieren just so als Zeitnot wie ging's doch engem den lo an ich klef net dass der viel der beste gin der Metalwelt die Amen auf net kennen wie erklärst engem Amen auf dat sind prinzipiell man sie genau dat an schmengen du hast dann die Ausspielungen de Viking Metal as sie fuhren hier das verkehrten Schiff Wikinger Schiff mit so man einfach ein Wikinger Tourbus also fuhre vu Festival op Festival also schluchten op de Bühnen Fans mat engerseits dick oder Stimmung an schon seltene gesinn so eng
so eine gute Stimmung auf der Bühne produziert wie den Hack, gell? Ja, der Mann, das obwohl der so Bass klingt, das wahrscheinlich den Glück von den glücklichsten Metal-Vocalist, wo ich je gesehen habe, gell? Auch wenn du ein Interview guckst, das ist so sympathisch, den ja. Das ist awesome. Ich meine, da mischt die Band noch vielleicht am meisten aus, dass sie so einen gewissen Charme irgendwie. Ja, so, sie sind noch bodenständig oder so ein bisschen, trotz allem. Ja, das muss dann noch respektieren. Sie machen trotz allem genau do weiter, wo es abgehalten ist. Und das ist ein bisschen so egal, was die meisten davon denken. Wenn es ihnen gefällt, Tommy, damit kann ich leben. Ich ging mich natürlich frei, wenn der nächsten Album so richtig Meister schlägt, ging ich direkt lauschen. Absolut. Direkt über Schloss sowieso immer ran, wenn sie etwas rausbringen. Ne? Ja. Ich meine, das ein Schlied, wo ich mal so, was ich dick cool fand, und ich meine, so hat ja auch schon gemäht, schon vergessen, mit dem Sänger von Entombed. Guardians of Asgard. Guardians, genau. Und dann, oder Lächten sogar. Und ich meine, das war mein Lieblingslied der Woche, weil ich die andere Band, die da mit ausgeholfen hat, auch dick gerne nun von meiner früherer Zeit als Metal-Listener, der Biff Bifford von Saxon oder generell Saxon war auf dem Lied Saxon sein Vikings dabei und das ich mega cool fand. Das so okay, das ist darum schon eine andere Band, wo so historisch verwurzelt ist wie Saxon, wo dann mit eine pure Wikinger Metal Band so unbedingt clasht so. Das tut die Sache mega episch gemäht irgendwie. Das stimmt, ja. Ja. Ich habe ganz viel gesagt. Ich war den Band, wo definitiv viel zu sagen hat. Ich weiß nicht, ob man packen eine Stunde viel zu sagen. Muss man ja nicht gewiss sein. Nee, ich meine nicht. Ich meine, das ist schon mal gesagt. Ging so. Ja, danke. Ich denke noch. Also, im Normalfall, ja. Wir hoffen, dass ich von eben mal von meinem Keier kriegen, vielleicht als mir das bisschen geschmackvollem können überraschen. Für den Rest lauschen wir es immer gerne, zumindest auch die Allsachen und so. Und ja. Also, wächst schon, dort Wikingerhelm und geht raus und ich ging so Metzert Leute mit einer Nogi nach Gesicht. Ja. Raid. Ich gebe auch ein zu gerne Leute metzeln, mir leider ist das illegal. Das ist illegal, ja. Na gut. Da los mal da dabei, da gehen wir eben los, den Schmier machen und so nicht essen. Genau, das ist auch schön. Das ist auch schön, ja. Gut, mein Freund. Gut, na dann, merci, Gilles, das machen. Oh mein ja, so schon das. Merci, Zeit, wird nur lauschen. Und bis geschehen, hi, bye. Komm mit.